jetzt Fünfter, direkt vor dir. Du bist jetzt Sechster. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Warning. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Bravo. Ist jetzt Zweiter, direkt vor dir. Du bist jetzt Dritter. Trevor Taylor. Hat ein Rad verloren. Taylor. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Luke McClary. Hat seinen Frontspoiler verloren. Luke McClary. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Kisser. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. McLaren. Ist jetzt Erster, direkt vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Du bist jetzt Erster. 15 Runden hast du noch vor dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. hat die Führung übernommen. Du bist jetzt Erster. Iron. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Iron. Ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. Hängt im dritten Gang fest. Du bist jetzt Erster. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Cooper Car Company. Steht an der Box bereit. Jackie Lewis. Hat seinen Frontspoiler verloren. Lewis. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Streckenabschnitt 2. Cooper Car Company steht an der Box bereit. Hill hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Graham Hill ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Hill ist jetzt Zehnter, direkt vor dir. Du bist jetzt 11. Cooper Car Company steht an der Box bereit. DRS ist jetzt Achter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Bist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Jo. Hat seinen Frontspoiler verloren. Jo. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 2. Rechten Frontspoiler verloren. Ferrari. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Vierter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Gregory. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ferrari. Steht an der Box bereit. Gurney. Ist jetzt Dritter, etwa 35 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. etwa 45 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Ferrari. Steht an der Box bereit. Bruce McLaren. Hat das Rennen gewonnen. Zaghetti. Beendet das Rennen auf dem fünften Platz.